Natürlich schaue ich mir auch Videos an, in denen in letzter Zeit immer wieder gesagt wird, Maske tragen führt zu einer erheblichen Absenkung des Sauerstoffwerts im Blut. In der medizinischen Analyse habe ich ja schon angesprochen, dass ich mir kaum vorstellen kann, dass das kleine Restvolumen zwischen Maske und Gesicht dazu führen kann, dass der CO2-Wert im Blut oder in der Lunge sehr hoch ansteigt. Aber was man nicht weiß, probiert man einfach aus. Ich selbst trage eine FFP3-Maske und ich habe auch noch ein anderes Handicap. Ich habe ein offenes Foramen-Ovale, sprich ein kleines Loch in der Herzscheidewand, was dazu führt, dass der Sauerstofftransport im Blut nicht so gut ist wie bei anderen. Hier die Testwerte: Nach ungefähr 45 Minuten Masken tragen und danach nach Abnahme der Maske nochmal. Man kann deutlich sehen, dass die Sättigung des SpO2-Werts, ich habe ein Pulsoximeter verwendet, nicht unter einen kritischen Wert fällt. Das füge ich euch hinten nochmal an, was die Normalwerte wären.